Der Wein, die Lust und die Sünden. Gute Weine bereiten teuflisches Vergnügen und fördern die Lust auf mehr. Wer davor Angst hat, sollte diesen Film besser nicht weiter ansehen, sonst kann man ganz schnell in Gefahr geraten, den sieben Todsünden zu verfallen. Sagt also hinterher nicht, wir hätten euch nicht rechtzeitig gewarnt. Also nun zu den Todsünden, die guter Wein auslösen kann. Wollust. Diese Weine hier sind so geil, man wird davon garantiert ganz wuschig und von der Lust auf andere Vergnügen übermannt oder überfraut. Entschuldigt mal. Hochmut. Pech gehabt, du Loser. Diese Flaschen gehören mir und ich bestimme, wann und wer sich davon ein Glas einschenken darf. Vergiss es. Habsucht. Diese Weine trinke ich ganz alleine. Wenn du wissen willst, was sie schmecken, kaufst du dir selbst. Neid. Journalist, blöde Berufswahl. Warum bin ich kein Winzer geworden und mache solche Klassetropfen jedes Jahr selbst? Dann müssten die Weingelder nicht bejubeln. Unmäßigkeit. Von diesen Weinen kann ich einfach nicht genug bekommen. Ich werde noch ein paar Kisten bestellen und dann unmäßig in den Weinen baden. Natürlich nicht alleine. Trägheit. Nach überreichlichem Genuss neige ich durchaus zu einer gewissen Langsamkeit. Und es kann sich das Gefühl einstellen, dass ich heute Nacht zum Wein und Trinken zu träge bin. Wut. Die Flaschen sind leer und ich habe keine mehr. Welcher Vollhorst in meinem Betrieb hat da vergessen, rechtzeitig Nachschub heranzuschaffen? Hey, sofort antreten zur Kündigung! So viel zu den Sünden. Doch keine Angst, es gibt auch gesellschaftspolitisch korrekte Alternativen, so halbwegs. Zum Beispiel statt Hochmut? Bescheidenheit. Die Weine machen so viel Spaß, dass ich für jeden Schluck dankbar bin. Danke Johann Ruck, danke Dirk Niebaut, danke Paolo und Christine Entrizzi und danke Importeure und Weinhändler. Statt Habsucht? Soziales Gewissen. Diesen Genuss muss man einfach teilen. Ich hebe euch deshalb gerne ein Gläschen auf. Oder zwei, vielleicht. Zumindest werde ich euch sagen, wo man die Weine bestellen kann. Statt Neid. Anerkennung. Stark, dass es solche Winzer gibt, die derart überirdisch gute Weine machen. Und stark, dass ich so einen guten Geschmack habe. Statt Unmäßigkeit. Mäßigung. Ich nehme nur kleine Schlucke. Doch dafür etwas häufiger. Statt Wut. Zufriedenheit. Schön, dass ich solche Weine trinken darf. Und gesund sollen sie auch noch sein, sagt mein Urgroßvater, und zwar in Maßen. Aber ich bevorzuge doch lieber schöne Weingläser. Statt Wollust. Tugendhaftigkeit. Nach spätestens drei Flaschen haben im Allgemeinen nur noch ein paar unkeusche Gedanken. Andererseits, guter Wein beflügelt und schärft die Sinne. Statt Trägheit. Elan. Ich gehe schnell in den Keller und hole Nachschub. Also tschüss, bis zum nächsten Mal. Die Weinkerle.